Hi Leute, in diesem Video möchte ich kurz das Problem angehen, welches die Soundkarte Creative Sound Blaster AE5 Plus neuerdings mit sich bringt. Und zwar habe ich das Problem, dass sich mein Surround bzw. mein Stereo Sound immer wieder in Mono umswitcht von alleine, so dass der Sound gebündelt aus der Centerbox rauskommt oder halt nur aus den Rear-Lautsprechern. Folgendermaßen gehe ich vor. Das hier ist die Software, die ich hauptsächlich benutze, die Sound Blaster Command Software. Diese Software benötige ich, um meinen Sound zwischen meiner 5.1 Anlage und meinen Kopfhörern zu switchen bzw. zu managen. So, leider bin ich auf diese Software angewiesen, da ich beide Endgeräte über diese Soundkarte laufen lasse, und ich möchte auch kein Onboard nutzen, da diese Soundkarte halt nun mal wesentlich bessere Soundqualität hat und mehr Leistung bietet, und das möchte ich beibehalten. Das kann ich zum Glück, aber da komme ich gleich zu. Um das Problem zu beheben, möchte ich von Anfang an noch erwähnen, dass ich im UEFI die Onboard-Sound-Ausgänge alle deaktiviert habe, um mögliche Komplikationen zu vermeiden. Ich bin mir nicht sicher, ob das was bringt oder nicht, aber bis jetzt funktioniert es, und brauchen tue ich den Ausgang auch nicht. Von daher Pustekuchen. Wie gesagt, diese Software, die Sound Blaster Command Software, nehmt ihr aus dem Autostart, und die SteelSeries GG Software bzw. Sonar läuft im Hintergrund weiter. Wenn ihr euren Soundausgang ändern wollt von Lautsprecher zu Kopfhörer, empfehle ich euch, das System dann anschließend neu zu starten, da sonst weitere Komplikationen auftreten können oder erneut Komplikationen auftreten können. Von daher ist der Neustart leider notwendig. Tut ihr dies nicht, besteht die Gefahr, dass der Mono-Effekt immer wieder eintritt. Ihr könnt das zwar vorübergehend durch Switchen der Ausgänge über die Command-Software wieder kurz fixen, aber ist halt keine lange Lösung, nicht von langer Dauer. Deshalb der Neustart nach dem Ändern des Ausgangs über die Command-Software. Das hier lasst ihr so, wie es ist. Wenn ihr wollt, könnt ihr damit ein bisschen experimentieren. Generell finde ich die Software cool. Man muss nicht unbedingt ein Mikrofon von SteelSeries haben. Da tut es anscheinend auch alle anderen Mikrofone. Und zum Streamen ist die Software auch sehr gut geeignet. Also kann einem sehr behilflich sein, vor allem wenn es darum geht, das Spiel aufzunehmen, ohne Chatgeräusche mit in den Stream einzupacken. Das kann man hier recht easy mit handeln. Also von daher auch nochmal eine klare Empfehlung für diese Software. Ja, das war es dann eigentlich auch. Ihr benötigt lediglich nur diese beiden Programme. Wie gesagt, sobald ihr den Soundausgang ändert, startet das System neu. Die Sound Blaster Command Software aus dem Autostart raus. Ja, und diese Software, wie gesagt, bleibt laufen. Zu dieser Software möchte ich nur noch erwähnen, dass ihr hier unter Master die Lautstärke der Soundkarte einstellt. Hier unter diesem Lautstärke-Symbol beziehungsweise unter den Ausgängen hier, Ausgabe, seht ihr auch unter anderem mehrere Ausgänge von SteelSeries, wie hier SteelSeries Sonar Gaming, SteelSeries Sonar Chat, SteelSeries Sonar Media. Aber hier, das ist Lautsprecher Soundblaster XAE5 Plus. Das ist jetzt der eigentliche Ausgang von meiner Soundkarte. Wählt das mal an und schraubt das hoch oder stellt das hier über Master
in der GG-Software auf hoch. Aber verwaltet generell die Lautstärke über SteelSeries Sonar Gaming. Sobald ihr diese GG-Software installiert habt, werden automatisch sämtliche Anwendungen, wie hier zum Beispiel in Game eingeordnet. Außer Anwendungen wie Discord, die werden zum Beispiel automatisch unter Chat eingeordnet. Aber das könnt ihr auch selber bestimmen, was wo sein soll, wie ihr seht. Und dementsprechend könnt ihr auch hier verschiedene Ausgänge auswählen. Sofern ihr die Ausgänge über diese Software verwaltet, tritt kein Mono-Effekt auf. Ist bei mir bis jetzt noch nicht passiert. Aber wenn ich mehrere Ausgänge nutze, indem ich den VLC-Player zum Beispiel aufmache und hier drüber die verschiedenen Audioausgänge nutze, dann besteht doch die Möglichkeit oder die Gefahr, dass der Sound wieder in Mono umswitcht und ihr könnt wieder den Rechner neu starten und alles so befolgen, wie ich es euch gesagt habe. Aber wenn ihr darauf achtet, werdet ihr wunderbar mit klarkommen. Ich hoffe, ich konnte euch mit meinem Video helfen. Genießt eure Soundkarte, habt Spaß beim Zuhören. Weiterhin noch viel Spaß. Vielen Dank fürs Zuschauen.